so wirklich kv85 alle gern die fronten ist so heavy alles soll ich sein ernst die weg kusch blödes ding vor allem wenn der die gute kanone drauf hat genau das ist natürlich ich schieb die runter du schieb die mal runter oder 500 von der Chargen kriegt. Hahaha. Hahaha. Upsi. Das wollte ich gar nicht. Nur ein bisschen. Hahaha. Warte, Fursi. Hahaha. Kommt der wieder hier hoch oder was, Alter? Oh, nee. Hahaha. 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 Was du blöd, ey. Ich glaub da rechts sehe ich jetzt, Alter. Ja, Mann, dann geh weg. Hahaha. Hahaha. Ich glaub das fand er nicht so lustig. Hahaha. Da kommt übrigens ein Mann zu, du Idiot. Hahaha. Die Herb und den Nick. Feuer erlaubt es erteilt. Ah, schön da. Tränen in den Augen, ey. Geschwitzt gelacht. Hahaha. Es kommt aber, wenn man... Ich bin schwerer als du, du Trottel. Hahaha. Du machst bei mir keinen Schaden. Äh, du machst bei mir keinen Schaden. Ich bin übrigens rumfluchen gerade. Ich glaub auch. Der lässt mich nämlich nicht in Ruhe. Hahaha. Ah, der schieb dich da nochmal runter. Ich bin schneller als du. Ich kann das jetzt die ganze Zeit machen. Ja. Hahaha. Wie stärker als du. Ah, schön. Hahaha. Hush. Geh in die Front. Hahaha. Geh in die Front. Hahaha. Ja, da würde ich dich haben. Hahaha. Hahaha. Warte mal, wo war denn? Kommt, tut mir leid. Hahaha. Hahaha. Tut mir leid. Hahaha. Oh, verstanden. Jetzt hört er auf. Oh, da kommt was. Alter. Genau rechtzeitig. Hahaha. Hahaha. Wirkungsless. Wirkungsless. Hahaha. Hahaha.